Was sagst du gegen mich? Ich hab richtig Bock mit Tankset. Tankset? Also gegen die? Keine Ahnung, ich hab richtig Bock. Könntste theoretisch machen. Wir haben eh Avalan und sowas vom Damage her. Ja, ich muss den Twitch irgendwie One-Shotted kriegen. Beim Q-Spam damit ich über 50% bin, also über 50 und mein Q mehr Damage macht. Danger Zone macht 150% mehr Schaden. Das ist halt insane. Das einzige was man mit Rumble sich am Anfang gewinnen muss ist das Farmen. Das finde ich halt echt schwer, wenn man lange nicht mehr Rumble gespielt hat. Mit dem, mit dem Q alles calculaten und sowas. Das ist halt geil. Man kann einfach am Turm so sein und einfach die ganze Zeit nur weh. Äh, Q meine ich. Na schön. Bot-Lane. So low ich will das. Avalo. Oh. Push, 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 push. Und jetzt, jetzt, so Level 5, Level 7 sind so die kleinen Power Spikes von Rumble, wo er einfach so viel Damage anfängt zu machen mit dem Q, dass ja Leute halt das nicht mehr einfach facetanken können und Minions holen können. So, das ist ihr Ernst da völlig zu checken? Oh shit. Oh mein Gott, so close ey. Und sie kriegt auch noch ne Kill, Lissandra. Double Kill, ey ohne Witz. Sowas hasse ich man. Komplett die Lane gestompt und so ein ekliger Double Kill. Ja. Ah, scheint kein Flash. Passiert. Ah, ich hatte halt nichts zum TP'n, die Minion waren gerade weg, ey. Ich hätte direkt TP'n sollen. Ja, wir hätten aber nicht in... Wir hätten aber weglaufen können, als wir da Busch gewartet haben. It was bad. Oh shit. Oh mein Gott, der Mist. Nice. Nice. Oh shit, C-Jaw, ich habe jetzt noch mal das Leben gerettet. Oh, vielleicht können wir hier noch weiter. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ich will den Blumen ein bisschen. Aber es passt. Fuck, fast. Oh mein Gott. Egal, ich habe die Evelyn gesaved überhin. Oh, sie stoppt. Oh mein Gott. Komm mal auf. Komm mal auf. Oh mein Gott, ich will den Blumen. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das wär halt echt viel ins Watt gewesen. Ich glaube der hätte ich den Bildschirm kaputt geschlagen. No joke. Das glaub ich aber auch. Oh man ey. Können wir drah, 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 drah. Sander, sie könnten move'n, aber die ist ziemlich laut. HP, er hat die Flash gehabt. Aber kein Flash dann jetzt. Jo, nice Tirani-Build so. WTF? Aber Double Giant Sword, WTF? Macht aber gar keinen Sinn. Jo, ich glaub ihr habt einfach nicht gereicht, dass ich schon einen hatte. Ne, der hatte ja zwei Rubies. Stimmt, ja. Oh, schade, der Flash war so gut, hätte er keinen Flash gehabt, wär er RIP. Ich komm mal. Da geht die Kralle raus, ich hab sie grad übel gejukt. Nice. Kommen wir jetzt auch noch Top Gun, Erich. Oh shit. Oh, nice joke. Weißt du, ich glaub du kannst bleiben. Ich komm mal. Ich hab die Lantern nicht gesehen. Ne, das ist gut, das ist gut. Oh, das ist gut. Oh, ich lebe. Nice. Da kommt der Nami noch. Oh mein Gott, ich verrick jetzt an der Nami Wave oder so. Geht ja auch richtig durch, hier. I'm out. Aha, pass auf, out geht durch das Bottom. Ich dachte schon Twitch Cop Guy, ich hab ein Pentakill. Ich komm jetzt auch langsam hinterher Okay, Lissandra ist hier Okay, sie sind zu dritt wieder So OP Es ist einfach so fucking broken Alter, explodiert einfach nur Das war zum Beispiel ein richtig schlechter Moment fürs Overheaten Ich hätte damit meine ultimate alle killen können Was ist das denn? Was ist das denn? Da kommst du ran Wie denn? Oh, kannst du den so nehmen? Ne Let's get ready to rumble Da müsste eigentlich der Surrender-Vault kommen Wieder der Quadra Alter, läuft's aber mit Quadras Der braucht einen Quadra Der Wichser Der Wichser Mann, wieso lassen die mir nicht? Mann, wieso lassen die mich nicht? Pissköpfe, ey Jetzt haben wir aber keine Frontline Oh mein Gott, komplett boosted Da sind die alle nach unten raus Sind die alle nach unten raus Ich habe nur aus dem Augenwinkel die ultimate gemacht Nooo Mach den Turm Ich bin doch dabei, mein Junge Ich bin doch dabei, mein Junge Ich bin doch dabei, mein Junge Das braucht Ballern, ey Was ist das denn? Ich bin doch dabei, mein Junge Ich bin doch dabei, meine Junge Ich bin doch dabei, mein Junge von fucking, das ist insane.